Was muss passieren, dass Live ein richtig großes MMO wird? Ganz ehrlich, Portbugs fixen und mehr Developer einstellen. Die müssten mindestens 5 Developer einstellen, die nichts anderes machen als Bugs fixen. Also eigentlich einfach nur Quality Control und Bug Fixing. Die brauchen ein komplettes Team von Devs, die einfach nur die Fehler der anderen Devs ausbügeln. Und das am besten bevor das Update released wird. Also quasi irgendjemand entwickelt ein neues Feature. Schön und gut. Und dann hast du ein ganzes Team von Leuten, die sich ein Feature nach dem anderen vornehmen und nochmal auf Herz und Nieren testen. Auch mit einer Testgruppe sozusagen. Und dann alles probieren zu fixen. Ich meine, alles wird auch nicht passieren, aber dass auf jeden Fall nicht mehr so ein kompletter Scheißdreck passieren kann, sag ich mal. Also Update released und dann sind erstmal 2 Tage alle angefressen. Also sowas darf einfach nicht passieren. Das ist inakzeptabel. Und das geht nur, wenn du eine gute Quality Control hast. Anscheinend. Weil wenn du solche Updates released oder wenn sowas andauernd passiert, würdest du ja jedes Mal, also mal angenommen, du hättest 1 Million Spieler und du würdest so Kacke bauen. Klar, ob die dann für immer weg sind, ist immer die Frage. Also wenn jetzt jemand sagt, er quittet, dann kommt er wahrscheinlich nach 1, 2 Wochen wieder. Aber du könntest, das Potenzial wäre immer da, du würdest auf einen Schlag 5-stellig Spieler verlieren. Also das kannst du dir ab einer gewissen Größe gar nicht mehr erlauben, solche Fehler. Solche fatalen. Ich meine, Fehler machen sie alle, die Firmen. Aber kannst du halt auf Live nicht mit, keine Ahnung, Volvo vergleichen oder so. Du meinst Top 5 MMOs auf dem Markt? Ich weiß nicht mal, was die Top 5 MMOs sind. WoW? Ich weiß nicht mal, was das zweite ist, ehrlich gesagt. Was auch immer es ist viel kleiner als WoW. Pretty sure. Und natürlich Werbung ohne Ende, das natürlich auch. Aber das ist ja das Ding, was bringt Werbung, wenn dein Game nicht für die Masse ausgelegt ist. Und ein Game mit den ganzen Portbugs und so weiter, das ist nicht für die breite Masse ausgelegt. Ist es einfach nicht. Portbugs ist das kleinste Problem. Bei jedem Boss bisher gestorben. Gute Rota bis jetzt hin. Danke, Sir. Dir auch einen schönen Abend, du dreckiger Gammeliger. Und nirgendwo was gedroppt. Du hast den Teil vergessen zu erwähnen, wo ich nichts droppe, Sir. Aber wie willst du Spieler verlieren, wenn du keine Spieler hast? Ja, aber was bringt es, Spieler zu haben, wenn du sie garantiert verlieren wirst? Anders gefragt. Was bringt es dir, viele Spieler zu haben, wenn du sie nicht halten kannst? Ist ja die gleiche Logik, nur umgedreht. Oder nicht? Das ist ja das, was ich schon immer gesagt habe. Mal angenommen, schau mal, was machen iShow, Speed und Kai Senat gerade? Spielen Minecraft mit wortwörtlich 200.000 bis 300.000 Live-Zuschauern. Mal angenommen, die würden jetzt Live spielen und es würden nur 10% der Leute, die zugucken, also 15.000 bis 20.000 Leute auf einen Schlag plötzlich mit Live anfangen, was utopisch wäre. Das würde die Spielerzahl wortwörtlich knapp verdoppeln, wahrscheinlich. Auf einen Schlag. Was würde das bringen? Das Spiel ist nicht dafür ausgelegt und die meisten Leute würden wahrscheinlich aus Frust, weil sie keine Ahnung haben, was abgeht und so weiter, innerhalb von kürzester Zeit quitten. Also es ist doch besser, du verfeinerst erst dein Produkt und holst dann die Leute. Die Leute zu holen, und das hat man immer wieder gesehen, Crucible ist da ein gutes Beispiel, erst die Leute holen und dann gucken, dass dein Produkt nicht Arsch ist definitiv die falsche Reihenfolge. Du musst erst gucken, dass dein Produkt nicht Arsch ist und dann holst du die Leute. Andersrum kann das ja nur schief gehen. So. Und was ich gerade erwähnt habe, Crucible, weiß nicht, ob du das kennst, war ein Spiel, das mir sehr viel Spaß gemacht hat, ist released. Da haben sie Tim the Headman bezahlt und diverse andere Streamer, aber Tim war der größte. Hatten auf Twitch zwischen 20 und 100.000 Zuschauer am Release-Tag. Es haben sich sehr viele Leute runtergeladen. Und was ist passiert? Das Game hatte literarisch kein Content. Es war übelst verbuggt, clunky, hat sich nicht fertig angefühlt. Und die Streamer haben aufgehört zu spielen, weil sie nicht mehr bezahlt wurden. Wie immer halt. Und die Leute sind halt aber auch nicht geblieben. Und zwar nicht,
Also natürlich einerseits, weil die Streamer aufgehört haben zu streamen, das ja. Aber halt auch einfach, weil das Game Arsch war. Also objektiv gesehen. Also mir hat es sehr viel Spaß gemacht, aber anscheinend gefallen mir auch Spiele, die Arsch sind. No front. Aber es hat halt nicht gereicht, um die breite Masse zu halten, weil es haben sich unfassbar viele Leute runtergeladen. Also klar, dass wenn die Streamer aufhören, dass dann auch viele der anderen Leute aufhören, ist normal. Das ist ja auch das, was du erwarten würdest. Aber die Leute haben halt aufgehört, weil es einfach Trash war. Also selbst die Leute, denen es Spaß gemacht hat, haben aufgehört. Und was bringt das dann? Dann holst du zigtausend Leute, oder hunderttausende Augen sind auf dein Spiel gerichtet. Alle realisieren, okay, das ist eine ganz gute Idee, aber es ist halt einfach nicht fertig. Das fehlt, das läuft nicht gut, das ist falsch. Pipapo. Und dann gehen die Leute halt wieder. Und die kommen dann halt auch nicht mehr zurück, weil dann haben sie ja den Eindruck, das Spiel ist Trash. Warum sollten sie es nochmal ausprobieren? Also wäre es doch besser, du machst erst das Spiel gut und holst dann die Leute. Weil die Wahrscheinlichkeit, dass sie dann bleiben werden, ist viel größer. Und kein Mensch heutzutage kann diese Portbugs akzeptieren, wenn er nicht schon ein Interesse an Flive hat. Ein grundlegendes. Für Leute, die das Spiel schon mögen und gerne spielen, sind die Portbugs eigentlich auch inakzeptabel, aber man hat keine andere Wahl. Aber warum sollte sich das irgendjemand antun, der keinerlei Bezug zu dem Spiel hat? GRRR. Das ergibt wortwörtlich keinen Sinn. Danke für den Resub, Pius. A to appreciate it. A to appreciate it. Uh-oh. I'm fucking dead, bro. Oh yeah, I'm fucking dead, man. Ich kann es mir schwer vorstellen, dass man dieses 20 Jahre alte Game Universe Update ausgeschlossen in irgendeiner Weise relevant für viele neue Spieler bekommt. Naja, wenn du die Portbugs nicht fixst, dann auf jeden Fall nicht. Also einfach nur Werbung machen, macht es ja nicht relevanter. Deswegen sage ich ja, du musst halt einfach das Spiel verbessern. Wenn das Spiel nicht verbesserst, wird da niemals irgendwas passieren. Das ist der einzige Weg, wie du es überhaupt schaffen könntest. Wenn du das Spiel nicht verbesserst, dann brauchst du es gar nicht erst probieren, dann wird es niemals passieren.